Die nächste Mission steht an, Freunde, hier bei Dragon Ball Z Battle of Z, wo nichts, aber auch gar nichts unmöglich scheint. So, Mission 56, wir versuchen es nochmal. Tja, letzter Part war ja ein bisschen Müll, wa? Oh Mann, man soll das retten durch zweifachen Super Saiyan Son Gohan hat zwar ganz gut funktioniert, aber der ganze andere Mist, hey. Naja, also irgendwie habe ich da den Dreh, wenn es überhaupt irgendwie eine Strategie gibt, wenn es überhaupt gibt, dann habe ich den noch nicht so herausgefunden. Also das kann doch nicht sein, dass es irgendwie, also wie gesagt, entweder bin ich wirklich der Einzige auf der Welt, das irgendwie so, in Anführungszeichen, dämlich anstellt, oder aber es muss da irgendeine besondere Strategie geben, was ich irgendwie übersehen habe, oder natürlich dritte Variante ist, es geht gar nicht und man muss einfach auf gut Glück versuchen. サイヤ人の誇りを忘れずに戦うんだぞ。はい。 So, dann garantiert auch wieder Super Saiyajins. Geht direkt mal auf Kid Trunks los. Gut, natürlich nicht so viel aus, natürlich sehr gut für uns. Sehr gut. Au, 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 das hätte wehtun können. So, wieder runtergeholt und der kleine Bubi zum Schluss. Sehr schön. Und noch Kid Trunks übrig. Entweder Trunks schwer zu oder doch noch. Korrektur, das war einmal. Daneben geht er. Tja, hätte er funktionieren können. Also irgendwie hat Vegeta was gegen mich, weil der greift die ganze Zeit mich an. Jetzt wollte er gerade ausweichen und wurde frontal erwischt. Ja, Son Gohan, bis du hier bist, hey, also ganz ehrlich, da, naja. Oh, Entschuldigung, Leute, ich wollte jetzt grad echt nicht, wo doch noch full vor waren, aber irgendwie ging grad gar nichts mehr. Seltsam, so wie geht es noch? Normaler Saiyajin? Mann, Leute, was sagen die ganze Zeit? Und Gohan ist wieder K.O. gegangen. Nein, Entschuldigung, so. Verdammt. Ah. Mann, wieso komme ich immer so weit weg davon? Hallo? Natürlich, Gohan ist gerade bei mir, macht überhaupt keinen Anschein, dahin zu gehen. Also ganz ehrlich, das Teleportationssystem wünsche ich mir eigentlich schon, dass das ein bisschen besser funktioniert. Aber wozu hab ich's denn überhaupt? Gott sei Dank hatte ich noch eine magische Bohne. So. Guck dir mal auf Verteidigung, das bringt ja sonst gar nichts. So, den haben wir bald. Ich meine auch schon bald wieder K.O. Klar, hab defensiv geblockt und so, kein Problem, trotzdem erwischt's mich und es ist vorbei. Was mich vor allem frage ist, wieso können die Gegner immer so koordiniert angreifen, bei uns klappt das nicht. Obwohl ich sag, alle auf einen, seht ihr, dass die jeweils immer auf Vegeta oder so losgehen? Nee. Bin immer der Einzige. Dass irgendwie die Ränge steigen muss beim Partner, wäre im Prinzip ja auch ein totaler Mist. Aber eben, das ist halt dieses Rollenspielfaktor, was hier wirklich sehr, sehr doof ist. Ich meine, soll ich jetzt hier wirklich Ewigkeiten so trainieren, bevor ich da die Mission hier schaffe? Das wäre ja... Nee, Leute, ganz bestimmt nicht. Das ist nicht der Sinn eines Dragon Ball Let's Plays. Da könnt ihr mir erzählen, hey. So. Plan bleibt der alte. Wir gehen erstmal auf Kid Trunks los. Wir gehen unbedingt auf die Defense. Was ist eigentlich das hier? Überlasst es mir. Versucht das mal. Ich will endlich mal wissen, was das überhaupt genau ist. So, das Timing war ganz cool. Was machen jetzt die anderen, wenn ich jetzt sage, überlasst es mir? Haben die sich das im Kampf raus, oder wie? Wenn ich das doch genau will. Hey, ich hab geblockt! Man, wenn ich so einmal nach vorne gehe und jetzt blocke, erwarte ich eigentlich, dass er auch blockt, nicht irgendwie zuerst wartet. Ja, vielleicht trifft mich der Gegner noch. Wo ist Super Saiyan Kid Trunks? Da drüben ist er. Ich wäre eigentlich gerne lieber in der Nähe von Gohan, im Fall, dass er mich gleich zurückholen würde. Natürlich in der Hoffnung, dass es irgendwann geschehen wird. War cool gemacht hier. Beide versuchen's. Und ist er... Ja, fast down. Nein, nicht Trunks ist von hinten, das gibt's nicht. Gohan, ich bin hier in der Mitte. Dankeschön, Gohan. Was gibt's nicht? Ey? Nein, wieso ausgerechnet jetzt? Der hat mich FP anzeigen, wie ich die hasse. Ja klar, schon wieder. Wieso denn das? Von so einem kleinen Strahlchen? Ich glaub's auch. So, das war's mit dem. Jetzt gehen wir direkt mal auf Trunks Schwert los. Außer natürlich holt zuerst mal ihn zurück. So, bis jetzt läuft eigentlich alles nach Plan. Zumindest mal mehr oder weniger. So, bleibst du liegen. Der kommt natürlich zurück und... Nicht lange. Na, wo bist du, Super Saiyan Trunks? Wo bist du? Wo bist du? Hä? Wollte schon fragen, kommt er gar nicht mehr? Ups. Irgendwie hat es geahnt, dass das passieren muss. Alter. Gut gemacht, Gohan, gut gemacht. Also nicht bitte für eine Power, Leute, mal ganz ehrlich. Vergiss es! Was, wieso? Oh Gott, fragen, wieso treffe ich ihn nicht? Boom! Oh, Mann, wollte ihn ein bisschen weiterfliegen lassen. Mann, das bringt nichts, ich muss schnell weg. Mann, Gohan, hol ihn zurück! Das war nur mal knapp. Und boom, voll weggeblasen, ey. Und nochmal voll weggeblasen und... Alle Guten sind drei. Sehr gut, nur noch Vegeta, nur noch Vegeta. Ups. Was ist klar? Was zum Gotenks? Was ist das gerade für ein Mist? Alter, der stand bei ihm, dachte ich plötzlich, nö, nö. Wieso sollte ich? Ich will lieber verlieren. Was zielen kannst du auch nicht, Gotenks, wa? Wo ist Super Trunks? Willst du mich verarschen? Ja, ist klar, natürlich genau in dem Moment, wo ich losschlagen will, trifft mich plötzlich etwas. Mann, ich hasse euch! Weil ich euch nicht treffe, Mensch. Nein, du musst weg da! Und Son Goku ist nochmal down. Tja, ich lebe wieder, geil. Mann, ich kann mit der Steuerung immer noch nicht klar, das gibt's nicht. Immer die falschen Tasten, ey. Meine Güte, also das ist definitiv nicht mein Dragon Ball Spiel. Woher soll doch wissen, dass er als Super Trunks zurückkommt? Klar, dass mir das denken können, Leute, das sehe ich doch auch rein, aber trotzdem, er kommt schon auf die Idee. So, gleich nochmal, ja. Nee, das ist garantiert nicht mein Dragon Ball Spiel. Also da bevorzuge ich ein gutes altes Raging Blast 2 oder auch die gute alte Ultimate, sag ich schon, die Budokai Tenkaichi Serie. Komm schon, ich muss langsam mal gewinnen. Das kann nicht sein, dass ich alles offscreen machen muss. So, ein Versuch mache ich noch. Wenn es auch nicht klappt, dann begeben wir uns direkt mal zu Broly, weil dort entweder klappt's oder... Ja, wobei, das kann man so auch nicht sagen. Ich wollte gerade sagen, entweder klappt's oder wir gehen sowieso gleich unter, aber das ist natürlich bei Broly ein bisschen anders mit den ganzen Pflanzenmännern. Und die zuerst zu erledigen bringt auch nichts, weil, wir wissen es ja, da brauchen wir zu viel Zeit, um den legendären Super Saiyan Broly zu erledigen. Also Plan bleibt der gleiche, erstmal Kid Trunks, weil alles andere ist sowieso kacke. Mann, Trunks, lass mich doch mal in Ruhe deinen kleinen Bruder oder dein kleines Vergangenheits-Ich Platz machen, so wollte ich gerade so sagen. So, zieh ich mal ein bisschen zurück. Der Fokus liegt auf der Verteidigung, nicht wahr? Hätte beinahe geklappt, Vegeta, hätte beinahe geklappt. Tja, Vegeta hat schon irgendwie einen Hass gegen mich, war, dass er ständig auf mich losgeht. So, der Kleine wäre auch hinüber. Nee, nicht ganz. Jetzt aber schon. Mann, Vegeta, lass mich doch mal in Ruhe, du alter Penner. Wir versuchen es mal, wa? Vielleicht ist er sogar der Schwächere, also schwächer als Super Trunks, weil wir wissen ja nicht, ob er zum Zweifachen wird oder eben nicht. Ja, ist klar. Menschenskind, ey. Das macht aber eine Defense und ihn trotzdem erwischt. Ja, bis Gohan hier ist sowieso. Alter, diese NPCs, die wissen doch, wie man sich schnell bewegt. Aber nee, Gohan weiß natürlich nichts. Mann, lass mich in Ruhe, Trunks. So, nur noch zwei Gegner, nur noch zwei, das kriegen wir hin. Ist klar, ich stehe hinter ihm, trotzdem trifft er mich noch. So, was war's mit ihm? Der fliegt auch wieder runter, währenddessen kümmere ich mich um Vegeta. Was ist klar? Wieso geht? Mann, ey, danke schön, Leute. So, da fliegt er erstmal. Sehr schön. Darf ich auch noch? Darf ich auch noch? Nö. Obwohl kein anderer da war, darf ich trotzdem nicht. So, diesmal läuft es aber ein bisschen besser, habe ich das Gefühl. Tja, wie ein das Gefühl doch auch irren kann. So, trotz allem sieht es gar nicht mal so übel aus. So, der wäre hinüber. Der nächste bitte. Nö, lassen wir bitte noch in Ruhe. Bitte noch in Ruhe lassen, bis der nächste kommt. Ich wusste es doch, der muss noch als Zweifacher kommen, das war klar. Los Leute, schnappt ihn euch! Natürlich auch nicht. Super Saiyajin Vegeta, ich hasse dich. Nein, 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 lass mich gefälligst! Mann, ey, Vegeta, Vegeta, Vegeta. Lass es Trunks, bringt sowieso nichts. Kräfte kombinieren auf den. Wir können ihn packen. Es kann funktionieren. Ich glaube an euch, an uns. So, wenn alle auf einem Haufen sind, ist das sowieso besser. Sowohl zum Supporten als auch um zurückzuschlagen. Ah, wieso müssen wir immer so wenig FP haben? Und der Einzige, der ihn wirklich platt machen kann. So, wir machen das Neue. Ja, ist klar. Oh nein, wir sind bereits Super Saiyajin, Leute. Ich hab doch gesagt, ihr sollt Kräfte kombinieren. Braucht mehr Power, Leute, braucht mehr Power. Tja, und das war's mal mit mir. Dö. In einer Nähe? Nö, gut. Muss mein letztes Leben aufbrauchen. Toll. So, den hätten wir. Sehr schön, noch einer. Ich würde sogar sagen, eher Fokus auf Verteidigung, ist wohl die bessere Idee. Für euch, Freunde, schnappt ihn euch! Ah, Mann, ey. Was ist das für eine scheiß Map hier? Alter, komm hier runter! Natürlich genau hier, wo die Röhre entlang läuft, bereits Leute wieder vorbei. Ich will auch. Dankeschön. Na, endlich fliegt mal wieder einer. Juhu! He believe he can fly. Oh. I believe I can't. Was wollte ich gerade sagen? Zielen. Ja. Treffen, ne? Das war's ja. Bams. So. Was ist? Kommt der letzte. Super Trunks. Okay, wo bist du? Und da fliegt auch der kleine Super Trunks. Juhu. Die 3. Geil. Die 4. Und die 4, die Kette Maximum. Ja, Leute, ich weiß schon ein bisschen unfair und so, aber ganz ehrlich, nach den ganzen Anstrengungen, nach den ganzen mühsamen Kämpfen bin ich doch froh, wenn mal ein bisschen was funktioniert. So ist auch soll. Er sagte wieso und nicht so. So geht das, Super Trunks! Na, das sieht dort nicht gerade viel, aber man sieht schon, er ist der stärkste von allen, wa? Und ich wieder mal zu wenig Power, verdammt! Ja, nur gerade kombiniert er besser hier. Komm schon, schnappt ihn euch, lenkt ihn auch schön ab für euch. Toll, jetzt habe ich hier nichts mehr. Weg da, gut gemacht. Nein, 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 gar nicht gut. Nein, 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 nein. Alter, wieso muss denn der auch so viel Power haben, ey? Ja, ist klar, kann man mal wieder was. Mano. Das gibt's einfach nicht, hey. Nein, nicht schon wieder. Mann, Goku, deine verdammte, beschissene FP-Anzeige. Die kotzt mich langsam so an. Ja, sorry Leute, fürs laute Fluchen und so, aber ist doch mal wahr, hey. Kann man einen Schlag mit so boom, boom, boom in der FP leer. Das ist auch grausam. Hat doch alle die stärksten Karten ihm gegeben, es bringt trotzdem alles nix. Ich habe Goku die stärksten Karten gegeben, die ich habe. Trotzdem kaum haut mir Super Trunks 1 gegen die Löffel, plötzlich, 1000 weniger, 1000 weniger, egal ob ich jetzt in der Defense bin oder nicht, und boom, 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 plötzlich down. Dankeschön, was machen die anderen? Ja, stehen irgendwie 10 Kilometer neben, hey. Da soll es noch Spaß haben am Spiel, ja, klar. Nee, kein Bock mehr drauf, ganz toll. Ja, es wird immer besser, wird immer besser. So, das war jetzt also der Part. Nächsten Part gehen wir also nochmal bei Broly ran, wenn das auch nicht klappt. Tja, momentan sieht es wirklich nach dem schlechtesten Fall aus. Mach hier alles, also, nein, das hier natürlich nicht, was wir noch nicht geschafft haben. Aber alle anderen Missionen, wo wir bereits gemacht haben und noch irgendwie Rang A sind, die machen Offscreen Rang S. Wenn es klappt, oder wenn ich es überhaupt schaffe, wenn nicht, dann werde ich wohl das Spiel irgendwie abbrechen müssen, das Let's Play. Natürlich schade, aber tja, also irgendwie da groß rumärgern, haben natürlich auch keinen Bock drauf, aber das versteht ja, oder vermutlich könnte es man durchaus nachvollziehen, weil das Spiel ist also wirklich selten so ein dämliches Spiel gehabt. Anfangs dachte ich mir noch, ja, wird schon cool und so, aber naja, also wenn es so aussieht, hey, dass du wohl irgendwie, ja, eigentlich überall das Beste gibst, überall immer die Karten, die du hast, ausrüstest und so, dann trotzdem zu schwach dafür bist und noch trainieren musst, wie gesagt, so fast schon Rollenspielfaktormäßig, dann, nein, ganz bestimmt nicht. Das kann garantiert nicht der Sinn eines Dragon Ball Spiels sein, aber gut. Wir werden sehen, wir werden sehen. Bis zum nächsten Mal hier bei Mission 49. Im Kampf nochmal gegen Broly. Danach halt im nächsten Part auch noch Kampf 39 Mission. Gegen dreifachen Super Saiyan Goku, könnte auch spannend werden. Die Universal-Kampf, naja. Wir werden sehen, Freunde, wir werden sehen. Bis zum nächsten Mal hier bei Dragon Ball Z Battle of Z. Ciao zusammen.